Servus, Leit. Ich bin wieder eier Läusel. Und ich bin der Papa. Aus dem saukeulen Kroatien. Immerhin hat es zum Ringen aufgehört. Aus dem sauschönen Kroatien. Saukeult ist mir, ist sowas von keult. Wir sitzen am Strand, es ist wunderschön. Es ist Nachsaison, da sind lauter Kioske und Klump und Zeig, wo mir gedacht hab, da kann man jetzt wenigstens einmal einen Cocktail kaufen. Ich mach einmal, damit ihr das sieht alles. Schau, ich hab dir einen Cocktail mitgebracht. Magst den? Schaut sich mal an, schön schaut ja schon aus, gell? Läusel, ich hab dir einen Cocktail mitgebracht. Ja, den Piña Colada, weil der Cocktailstand zu hat, weil der Papa ist ja so gnickert, wir müssen in der Nachsaison fahren, weil's billiger ist. In der Nachsaison müssen wir fahren. Nix ist auf, alles ist saukeult, ich frier mir echt, ich frier mir en Arsch ab. Also ich sitze hier, hab einen Sonnenhut auf. Und jetzt krieg ich vom Supermarkt einen Piña Colada, damit ich einen Cocktail hab. Wieder in einem Glasel, wieder mit Strohhalm, nur eine Frucht oder irgendwas. Und vermutlich möchtest du auch noch ein Schirmchen haben. Ja, freilich. Ja, einen Cocktail halt. Aber na, ich krieg jetzt da so eine Billigflaschen vom Supermarkt. Da siehst du mal, wie der Papa gnickert ist. Nix kann man dir recht machen. Ich hab sogar deinen Grill aufgebaut. Ja, und wo sind die Würstel drauf? Die habe ich noch in der Kühltasche. Ja, super. Ich hab mir jetzt da meinen Liegestuhl mitgenommen. Ja. Den haben wir nicht mieten brauchen. Papa, hast du auch eine Decke dabei? Wozu brauchen wir eine Decke? Ich bräucht halt eine dicke, warme Wolldecke, weil mir so arschkeult ist. Arschkeult ist mir. Ja, warst du schon baden? Nein. Dir ist doch selber arschkeult. Und dann weißt du, dann pack ich meine Decken aus und dann kommt der Papa und sagt: „Oh, gib einmal her.“ Und hängt sich die Decke selber um. Weißt du was? Ich geh jetzt baden. Ja, das machst du mal. Ja, das werde ich machen. Warst du jetzt nackert vor der Kamera oder was? Oh, ich glaub, das mag keiner nicht sehen, obwohl, vielleicht mögen die Leute ja schon sehen, wenn du jetzt da ins Wasser gehst, in das Saukeiden, gell? Ich weiß ja nicht. Hast doch selber Schiss, in das Saukeiden ins Wasser zum Steigen. Ich bin ja schon mal froh, dass es Ringen aufgehört hat. Läusel. Aber der Wind ist sowas von saukeult, ich sag's euch, Leute. Fahrt's nicht in der Nachsaison in den Süden, das bringt nix, ehrlich nicht. Aber ich komm ja sonst nirgends hin mit meinem gnickerten Papa. Naja. Servus, servus, Leute. Ja, also wir geben nur weiter Urlaubsbericht. Der Urlaub wird echt super. Ich bin total begeistert. Der schönste Urlaub meines Lebens. Ich hab noch nie so gefroren. Noch nie hab ich so gefroren. Wenn der Frosch nicht maulen kann. Na, wenn's wahr ist. Also, na, servus. Servus.